Hallo mitenand, willkomme zu de Spritey Thugs. Autsch. Oh, Hello hey. Mitenand. Au. Sau. So, Pardon. So, So, sag ich Ich habe ein bisschen im Kreuz heute, ich kann nicht schnell laufen. Keine Sache, keine Sache. Komm, hebt ihr Ja, gehen wir wieder mal an die Oberfläche. Mir. Finden wir Gehen raus. wir rauf, frische Luft schnappen. Ich denke es. Und dann eine Hacke mit und dann ungefähr sind wir von dort oben gekommen. Ja. Also die Fackeln sind rechts, das stimmt immer noch. Hm? Es sind einfach keine ist schönen Gänge da gefährlich. Irgendwie, es passt mir alles nicht so. Da sind aber die Fackeln. Also links ist aber schlecht. Nein, rechts sind's. Ah, jetzt Sind sind sie rechts gewesen. Da sind sie. Nein, jetzt sind sie wieder links. Aber da sind sie so rechts und da ist. Oh nein! Da kehrt's irgendwie. Kreisverkehr. Ist gerade ein Hex mir entgegengekommen. Ist das nicht der Schuldige gewesen? The Witch, the Witch. Ich glaube, da geht es einmal durch. Oh ja, ich bin ganz heiß dran. Und da geht's hinterher und da ist Sackgasse. Wer hat denn die Fackel da links platziert? Ja, wir sind schon richtig da irgendwo. Da hat es eben gar keine Fackel. Also da ist einfach fertig, ja. Ich tu da mal rechts Oh. platzieren. Oh, ein Slime. Oh, Autsch. der andere läuft mir zmitzt vor die Flinte. Ja, sorry, gell. Du, da ist nix. Wie nix. Wie. Ja, nix, wie nix. Was auch noch gut ist, wenn es Sackgasse ist, wenn wir vorne irgendwie einen Querbalken So bauen machen. Oder so. Ja. Da ist nämlich Jetzt haben wir die Fackeln alle auf der falschen Seite. Ja, aber ich hab gedacht, da sind wir mal durch, aber das ist nicht so. Ah, Aber ja. vielleicht hinter dem Ding da. Nein. Ah, da. Da geht's durch, ja. Da oben. Am besten hätten wir uns einfach gerade aufgegraben von dort, wo wir gewesen sind, und irgendeine Falltür gemacht. Ja, ich nehme Das dann als Leiterli nächstes oder so. Unsere Karte mit, dann sehen wir die Koordinaten und dann können wir. Ja, okay, das Wichtigste nehmen wir ja jetzt mit, wenn wir es schaffen. Genau. Wo ist da der Eingang? Mo, da war nicht schlecht gewesen. Nicht da. Das finden wir nie mehr. Ah nein, ist glaube unten gewesen. Hä? Oh, schau, Ah, da war die hinten, erste Kiste gewesen. Ja. Aha, ist da nichts mehr drin? Nein. Ja, es ist da hinten gewesen, oder? Hä? Da oben? Ja, oben ist nicht schlecht gewesen. Ja, da geht's raus. Und da ist Leck, Lava. ist das eine Gewesen. Scheisshöhle. Da dürfen wir nie aufmachen. Da bei diesen zwei Fackeln, weil da unten ist Lava. Hä? So. Aha. Ich würde eh sagen, bei diesem Schotterstein würde ich nie aufmachen. Ja. Den musst du selber wieder lösen. Und eben, Wie heisst der korrekt, Knut? Eine Regel heisst "Don't dig down". Ja. Jetzt. Schon, generell. Ja, es ist einfach sehr gefährlich. Also kannst du schon, wenn du willst. Die Aber Regel es kenne ich schon. Don't dig down. Don't dig it up. Ja. So. Okay. So, ja, so. Ich muss mir das so abgewöhnen. Nein, so ist gut. So. So. Kannst du auf Englisch. So. So. So deli. Oh, apropos What so. do Wir we sollten do wieder right Tiere now? haben. Eben. Ich tu da Ja, mal und unser eine Holzkiste Loch ein bisschen- brauchen wir mal noch. Aber ein Loch ist vielleicht nicht so optimal. Also komm, Vielleicht mach machen zu das Loch. Ja, ich mach's schnell zu. Ja, ja, tun dir Holz hacken, ist das... Ich will ein bisschen Holz hacken. Ich habe keine Angst. Ich habe Sollen wir keine das Zeug Angst. zuerst abladen, hä? Axt Soll ich mal und ein Gold habe ich keine. Ladesystem aufbauen. Mann, ich habe schon einen nicht scheiß Humor. mitbekommen. Ja? Ich finde das so Warum? lustig. Wenigstens hast du Humor. Ja, Sind schon schon. Divertimento lustig. Ja, sind sie nicht lustig? Sind sie nicht lustig? Schon, oder? Gewisse Ach finden's no, wir lustig. sehen uns am Freitag, hast du gewusst? Ah ja, oh yeah. Ich freue mich riesig. Gamen wir zusammen. Ja, mässig. Nein, wir gehen zusammen ins Theater. Ja nicht. Mal, mal. Was gibt's? Das tönt so Unfreiwillig. Minecraft Uraufführung, oder was? Ja, genau. Oper von Minecraft. Knopf macht Travestie-Show. Du musst ja lachen. Sind alle herzlich Ah, für das hast du mein Negligé gebraucht. Alles klar. Alter Sluder. Du Schulti, da ist so ein hängender Baum, da hast sicher du etwas damit zu tun. Ja, das haben wir noch ganz abgebaut dort. Ist ja hässlich. Da baue ich dann dumme übrigens mein Minecraft. Hütchen drauf auf dem Ja, der baut sich doch von allein ab. Berg. Nee, eben Ah, nicht. nur wenn es kein Holz mehr hat. Ja, dann nicht. Und da dein schöner Leck, Dude. das Schwein kann steinigen, bis man stirbt. Was soll ich eigentlich machen? Ich laufe da dumme Zeug umeinander. Das ist einfach ein Shit. Ja, gell. Ich mache mir jetzt mal gescheite Hacke. Ich mache hier eine neue Hütte. Ja, Mann. Es hat keine fertige, fix fertige. Ich mache gerade. Das solltest du einfach irgendeinen haben, der nur da reinhockt und Werkzeug macht. So wie ich es vorher unten gemacht habe. Ja, Ah, also jetzt so nicht. lang geht's nicht. Aber wenn wir genug Dings haben, können wir gerade mal eine Schwette machen. Ja. Eine Schwetti. Eine Schwette. Une Habt ihr viele Steine Schwette. dabei oder so? Pro Backen. Gebackener Stein. Ja, habe ich. Okay. Hanni. Gerne, ja. Ich bin zwar voll. Ah nein, ich bin nicht voll. Da, schau, ich rühre einen Steingarten. Wunderschön. Einer. Ah, ja, willst du noch mehr? Ja, alle, wenn sie nicht brauchen. Kann ich alle schmeißen? Oh, warte jetzt. Kann ich alle schmeißen? Dreieck. Muss ich alle einzeln? Nein, kannst sie auswählen und einfach dann unten ins Leere klicken. Also weißt Ah, ja. Ja, verstanden. du, kommst du draussen. Sehr gut. Leckli, ich lerne immer dazu. Das ist nicht schlecht. Du bist ja verdammt schnell im Lernen. Ja, das ist Wahnsinn. Wahnsinns. Auch im hohen Alter noch geistesschnell. Ich bin ein rüstiger Senior. Gamer halten jung. Hä? Ja. Vor allem so anspruchsvoll wie Minecraft. Schon, musst du den Grind schon bei der Sache. Ja, schon. Ist nicht so GCA. GCA. L2 und X. Ja, genau. Das ist überfordert. Jetzt habe ich geschlagen und gehupet. Ja, das geht Ja, ja. das sind noch geile Zeiten gewesen. Ja. GTA ist geil. Heute habe ich gerade überlegt, Schulti, du kennst doch wieder mal so wie hast du den Namen gesagt? Weißt du, wo du mehrere Challenges. Disziplinen kannst zusammen vereinen, oder? Wo du dann kannst so wie... Mir fehlen die Worte, um das zu sagen. Ja. Super Zehnkampf. Ja, so eine Art. Aber weißt du, du hast doch ein Rennen gemacht. Disziplin. Mal, oder, nein, du hast 3 Rennen gemacht und hast die so Aha. wie sagst du denn? Ja, so Playlists. Playlists, ja genau. Das ist auf eine Art noch cool, oder? Wenn du von Nein, jedem eine check mal. Disziplin reinnimmst. Ich kann mich abschließen mit dem GTA, du weißt. Nein. Wir dürfen nie abschließen mit dem GTA. Das ist unser Baby. Ich bin gezwungen worden. Nein, auch wenn es nur als Erhaltung fürs GTA 6 dann ist, weißt du? Dass wir nicht mehr von vorne wieder anfangen müssen. Ja, sollen wir eine Playlist fürs GTA 6 vorbereiten? Mhm. Vielleicht kannst du es importieren. Importentieren. So. So, was machst So, ich tue jetzt das Loch ernsthaft zumachen, weil das schießt mich so an. du? Das ist sehr schön. Und Zaun haben wir schon. Ah, eben Zaun würde ich mal irgendwo aufbauen. Ja, ich tu mal noch ein bisschen Bäume sammeln, weil wir haben gleich nichts mehr. Natürlich. Ja, da brauchen wir immer wieder. Ah, das ist doch ein Nuttenscheiß. Nicht Wer? I, ein Nuttengacki. Ja, das ist. Ist der hässlicher als anders? Ich kenne anders nicht. Ich kenne nur Thomas. Also bist du? Was. Ah, das ist. Zum Glück schaut mir niemand zu. Das ist so ein verschissener Scheiß. In die lucky position. Ich mache eigentlich gar nicht etwas, ich rede einfach nur so: Hey, jetzt habe ich Diamanten gefunden. Ey. Eigentlich bist du am Fressen irgendwie in der Küche. Ja. Fernsehen schauen. Bauerledig Sucht. Suchtverhalten. Ja, ich bin noch gut am Roden. Am Let's Roden. Roden. Let Trees. Jo, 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 zogen am Hoden. Einfach irgendwo sollte man wieder anpflanzen. Bist du auch wieder Ja, ich bin jetzt aber ein gerade Pflänzeln? Baumsamen am Sammeln. Superb. Wenn man so jetzt Tierli züchtet, sollen wir die artengerecht all in ein separates Gehege rein tun? Das wäre natürlich noch Wäre besser. optimal, ja. Oh. Ah, jetzt hast du den Wolf noch geschlagen. Ja. Oh, ich muss noch meine Wolf-Trophäe machen. Verdammt. Bist du jetzt auch ein Trophäenjäger geworden? Ja, schon. Ist eben schon geil. Kommen da mehr Fame über von anderen Spielern? Ja. Ja, sicher. Wenn du Trophäe schon hast und so. Ist immer gratuliert und so. Schon. Darum respektiert mich niemand. Mhm. Ja. Hast du schon irgendetwas erzielt? Ich glaube ja, bravo, du hast da einen Baum geschlagen. Irgend so etwas. Super. Okay. Ja. Das ist nicht schlecht. Soll ich einen Zaubertisch machen oder willst du den machen? Ja. Kannst schon. Kannst schon, Ja, wie dann macht man sieht denn einen doch jemand. Zaubertisch? Obwohl Leder brauchen wir noch. Haben wir kein Leder. Ah, wir haben einen Haben wir Haufen nicht von Bücher. diesen Eingeborenen geklaut? Ja, Bücher haben wir einen Haufen geklaut, ja. Habt ihr eure Edelsteine abgeliefert? Müssen wir Oh nein, Steuern vergessen. zahlen? Ich habe eine Kiste gerade beim Eingang rechts im Eck gemacht. Da kommt das beste Zeug an. Ah, das ist so. Schleimball ist auch etwas Edels. Ja, gibt's nicht Etwas so viel. Seltenes, ja. Golderz auch. Wir müssen noch schmelzen, aber... Ist... So... Jetzt können wir gerade eine Runde schlafen. Schon wieder schlafen. Ist dunkel das? Dunkel. Jo. Hä? Das ist doch gerade noch hell gewesen, geht hure schnell. Und Wieso fehlt das Bett? Wo ist mein Bett? gehen wir ein bisschen aneinander stehen. Wer hat in meinem Bettchen Ich habe geschlafen? Angst vor euch. Also. Ah, schau, der Knot. Muss allein schlafen, hä? Ich besteige Ja, mich gut. wieder. Ja, du. So. Rape the Knot. Schulte, komm mal nach, dein Nest. Ja, ich bin schon heu. Schon. Läuft irgendwie nicht. Ah, jetzt. Wunderbar. So, jetzt. So, wieder Schön Morgen. getäumt. Also, ich da wieder ein bisschen Bäumchen anpflanzen. So, ich tue jetzt hier da mal. Agrarlandschafft. Oh, Creepers im Korn. Ja, eben. Der das darf nicht explodieren. Jacko? Mach ich? Nein. Ich hab grad, ich meine, du stehst gerade in der Nähe. Da hat er gezeigt, wie man einen Creeper killt. Ah, Flink sie wie ein Wiesel. Kannst du mir kein Fernstudium geben? Nein. Ja, eben, das, was ich vorher gesagt habe. Einfach hauen, wegsäckeln, hauen, wegsäckeln. Creeper-Kilogie. Hey, es hat keine Bäume auf der Insel. Auf der Insel? Aber nur ein einziger. Three on the Island. Eigentlich würde ich gerne mal ein bisschen laufen. Ist einfach scheiß langweilig zum Zuschauen. Ja? Go laufen. Ein bisschen roamen. Ja, wenn wir noch zwei Oklahoma Sättel are roaming. Könnte man go ausreiten. Aha. Könnte man Kein ein bisschen Sättel, vorwärts hä? laufen. Ja. Einen haben wir. Ist da irgendeiner am Bumsen mit R3? Das höre ich nicht. So. Kisten sortieren wäre auch mal eine Aufgabe. Ja, wer schaut Sachen für die hausinterne Ordnung? Ich würde gerne, aber ich habe noch zu tun da. Ja. Wir müssen eh mal ein neues Lager aufbauen, noch jemand, was ein bisschen gescheiter ist. Passt so wieder nicht. Nein, Ja. hoi! Wir haben erst drei Kisten. Nein, vier, fünf. Kiste. Dann kann ich ein Sind bisschen alle Wolle klauen. Weiter weg voneinander. Geh mal ein bisschen Wolle schlagen. Wohl geschlagen. Haben wir schon viele Tiere? Ah ja. Wir haben kein einziges Tier. Wollen wir mal ein bisschen Viecher holen? Mhm, machen wir da. Musst noch ein bisschen mit Weizen und mit Rüebli locken. Mhm. So, ich bin so dumm. So. Jawohl. Wunderschön. Ja, die Bauerei, du hey. Oh, ein Schaf. Schön. Das mit sich selber züchten. Kannst du doch mit Schnecken machen, oder? Ja, voll. So, wenn das Game realistisch ist, Schnecke? würde es gehen. Ja. Was Das kannst du Schnecken Wie nennt man das? Die haben doch beide Geschlechter in sich. Zwitter. Aha, so. Ja. Ja, aber noch mehr. Noch mehr Geschlechter. Ja, nein, noch mehr Sind als Transen gleich. Genau. Ist ja verreckt. Das habe ich gemeint. Noch mehr. Wie meinst du noch mehr? Ich habe dich falsch verstanden, glaube Noch geiler. ich. Also Twitter ist der medizinische Ausdruck. Der wissenschaftliche Ausdruck. Was ist jetzt da? Warum ist das eine Krankheit? Nein, überhaupt nicht. Das ist eine schöne Sache eigentlich. Ja. Immer schön, wie Und dann sich die Leute Philosoph. verteidigen. Mit was wichsen die echt? Also ich meine, Die müssen gar nicht. Aha, ja, kommt Funktioniert davon an, wo was automatisch, ja. platziert ist. Aha, und welche Länge? Ja. Ja, komm ey. Es artet wieder völlig aus mit euch. Bringt ihr mal Viecher? Findet ihr keine? Oder sucht ihr schon gar Bringen nicht? einen Creeper, sonst ist Sucht gut. nicht. Ja genau, den wir Creeper züchten. Was gibt es kleine Frau für jetzt zuerst? Wenn es Junge gibt. Ja, wahrscheinlich. Creeper-Fürz. Ah, verdammt. Ah. So. Ah, was stehst du wieder rum? Knallt wieder. Nie zufrieden. Die Twitter-Geschichte hat ihn wieder geil gemacht. Jetzt muss ich wieder abklemmen, das Game. Der Big gerufen. Aha. Ja. Oh. Nein, DualShock. Bringet mal die Schweine. Ja, was machst denn du eigentlich? Warte. Ja, ich warte, bis ihr Zeug bringt. Hallo, hallo. Du kannst lang Hallo? werden. Hallo? Ja. Ah, ihr sucht wirklich kein Zeug? Nein. Ich bin da in der Aha. Hütte am Bauen. Nein, ich finde einfach keine, weißt du. Ja, ich habe auch noch keins gefunden. Ich warte da vergeben, du. Vergeben du Der doch. andere wartet einfach. Jetzt habe ich eine Sau gesehen. Komm, du geile Sau. Ist eine gute Sache. Superba. Nochmal eines. Hä? Was machst denn du, Knot? Was zeigst denn du den Leuten gerade? Ich zeige, wie ich Zeig, wie zeigst? Ich unser neues Lager aufbauen. Mhm. Was für ein Lager? So ein, Also mindestens einmal das Gebäude rundum. So. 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 Oh, so. Dilli, dilli. Oh, da hat es einen Vorbau gegeben. Ja, der Knot war verdammt fleissig gewesen. Ja, ist das das Lager dann, Knot? Gleich, ja. Also innen dran, vor ist so die Crafting-Stube mit Backofen und so. Oh, cool. Jetzt habe ich kein Ding mehr. Was ich wirklich noch geil würde finden, ist mal so dann einen besseren Abstieg als der, den wir jetzt haben. Ja, das Ja. habe ich auch noch vor. So ein Drop. Ich habe sonst noch ein bisschen Leitermaterial bei mir. Reitermaterial. Sie, Leiter. Ein Leiter. Ja. Leck, jetzt hat es voll zwei Schafe weggespawnt. Das gibt's doch nicht. Weggespawnt. Der Wolf ist schuld. Musst du schauen. Weggespawnt. Schon. Verdammt nochmal. Ich habe das Gefühl, seit dem Update spawnen die Tiere ein bisschen komisch. Hm. Das Schaf gerissen. Ah. Wie kannst du die Pferde anlocken mit Zuckerli? Gar nicht. Gar nicht. Kannst du ja die Leine nehmen. Ja, kannst du. Oder... Hä? Du musst einfach alleine basteln. Aha. Ah, mit der Leine ist es übrigens viel einfacher, zum Tier ins Cake reinholen. Mit dem Liner. Mit dem Mr. Liner. Du, Für schon alleine 25 Minuten, aber ich... Ein Slime. Ja. Die Zeit fliegt. Oh nein, ich habe kein Leben mehr. Keine Nahrung. Oh, wieso mach ich so viel? Ich bin so dumm, ich bin so dumm. Egal. Schaf folgt mir irgendwie nicht zurecht, trotz... Ja, manchmal spinnt es ein bisschen. Vor allem, wenn noch ein anderer Spiel in der Nähe ist, dann wollen sie nicht so recht. So, haben wir da keine So viel. Schaufel. Nicht, also. Kühe hat es jetzt irgendwie gar keine, ja? Wo sind die Tiere? Ja, ja. Machen wir mal das Päusli. Ich würde jetzt sagen. Jo. Macht schon fängs, Ja, weil ich dann. habe gerade das Schaf Episode, was wir an der Angel. gefunden haben. Okay. Komm mal schnell schauen. Da sehen die Zuschauer das noch. Ja, das ist wirklich Spannendes geil, macht. das Schaf. Das ist ein ganz schönes Exemplar. Oh ja. Ein wunderbares, du. Wunderbares. Ein Wunderbar. wunderbares. Schau, soll ich dir noch einen Zaubertrick zeigen? Ja, gern. Warte schnell, Nein, ich jetzt läuft das. packe ihn gerade aus. Packst du den Zauberstab aus? Leck, sind das verblödete Schafe? Eins interessiert darum sich im sind sie Fall so saublöd, überhaupt nicht. Es ist natürlich genau Also, dunkel. sorry. Zaubertrick, ja. Sorry, wo? Zeig. Kann man da reingehen? Wo kann man da rein? Ah, da. Schau, siehst du das Schaf? Abracadabra, Simsala, Bim! Hast du gesehen? Hast du mir Goldrüstung angelegt? Hast du nachgesagt, oder was? Mhm. Ja, jetzt es Jungs gegeben. Ja. Yeah. Was, hast du das Schaf Oh gefällt? nein, Enderman. Enderman. Gut, ich glaube, das ist der Höhepunkt von dieser Episode. Jetzt müssen wir abbrechen. Yep. Also, Also, dann- Boris Becker noch angepasst. Wünsche ich euch einen schönen Abend. Ja, schönen Abend. Ciao. Ciao. Tschüss zusammen. Tschaußen.